Kennst du das Geräusch? Kennst du das Geräusch, wenn dein Mann abends vor der Fernseher sitzt und dann anfängt? Dann könntest du ihn umbringen, aber du tu es nicht. Schnarchen, das kann man behandeln. Muss mal gucken, wie behandelt man Schnarchen. Und dann musst du auch was tun. Da musst du den Mann zu der Arzt schicken. Ich weiß, das ist so schwer. Die Männer, die machen das nicht. Aber du, ich wünsche dir eine wunderschöne Nacht.